lasst uns preisen den dreifaltigen gott den vater und den sohn und den heiligen geist ihn wollen wir loben und rühmen in ewigkeit gott himmlischer vater im ewigen heute göttlichen lebens zeigst du den sohn von dir und dem sohn zugleich geht der heilige geist aus anbetung und ehren seid ihr in ewigkeit allmächtiger vater schöpfer des simmels und der erde aller sichtbaren und sichtbaren dinge anbetung und ehre seid ihr in ewigkeit lasst uns preisen den dreifaltigen gott den vater und den sohn und den heiligen geist ihn wollen wir loben und rühmen in ewigkeit gott sohn aus dem vater geboren vor aller zeit gott von gott licht vom licht wahrer gott vom warum gott gezeugt nicht geschaffen eines wesens mit dem vater dieser lobe preis und herrlichkeit gott sohn erlöser der welt dieser lobe preis und herrlichkeit lasst uns preisen den reifaltigen gott den vater und den sohn und den heiligen geist ihn wollen wir loben und rühmen in ewigkeit gott du heiliger geist du herr und lebensspender du gehst vom vater und vom sohn aus du wirst mit dem vater und den vater und dem sohn zum amplify angebeten und verherrlicht ihr